Schau mal, so fressen diese Seich, machen in Mikrowelle. Tommy, nochmal, wenn du schon in die Mikrowelle rein tust, den Scheissdreck, machst du es auf und nimmst den Seich weg. Schau mal. Ja, so schmeckt viel besser. Viel, viel, viel besser. Meine Empfehlung, wirklich. Sehr gut. Haha. Diese hier im Teller, schau mal hier, ohne Wachs diese. Gesehen diese, schau mal. Hä, diese auch Babybel, schau mal, aufmachen hier. Keine Wachs, eine Schnecke, schau mal, eine Schnecke. Ja, fein. Schau. Hier, diese machen im Teller. Diese nicht. Nicht machen diese. Dann du so schauen, schauen, hier. Machen rein und starten den ganzen Zeug, oder? So, schau mal, schön, sensationell. Dann hier, schau mal, diese wie fressen. Diese heiß, nicht essen, so mit Hand, mit Brot vielleicht. Schau mal. Schmeckt sogar gut, ja. Schau mal, gut diese, hä? Entschuldigung, ich muss euch sagen, das ist sensationell, hä? Aber natürlich ohne diese Wachs. Diese Wachs nicht machen, diese gleich wie Kerze, Licht machen. Feuer machen und dann Licht kommen und dann du schauen, schöne Atmosphäre, aber nicht. Aber diese nicht hier im Mund machen. Den ich noch mal, gell? Nein, nicht mal. Nein, völlig gleich.